die Jahre kommen, desto mehr fallen uns die Haare vom Kopf. Dafür sprießen sie an anderen Stellen. Unsere Haare sind muntere Wandergesellen. Und schuld daran ist beim Mann ein Hormon. Und das heißt, sie wissen schon, Testosteron. Testosteron. Und ich will betonen, auch für mich ist dieses Hormon ein steter Begleiter seit der Pubertät. Auf einmal fing bei mir der Bartwuchs an, so wie der Paarungsdrang, und im Schulchor sang ich Bassopran, auf einmal Bariton, und das alles dank Testosteron, Testosteron. Doch ich muss gestehen, seitdem mache ich auch mal Sachen, für die ich mich später schäme. Dann fange ich nämlich an, mich extrem dämlich zu verhalten und daneben zu benehmen. Zum Beispiel werde ich hinterm Steuer meines Wagens regelrecht zum Ungeheuer und fahre mit quietschenden Reifen an der Ampel an und mache mich Frauen gegenüber zum Hampelmann. Je nachdem, in welcher Situation, aber stets gesteuert vom Testosteron. Beispiel: Hey Baby, ich würde dich gern, wie soll ich es mal nennen, kennenlernen, denn du bist eine Frau und ich bin ein Mann und eine ziemlich coole Sau. Schnucki, guck mal, was ich kann. Das wird sich für uns beide lohnen, Baby. Vor allem für dich ganz zweifelsohne. Achtung, das bin nicht der, der spricht, sondern... Testosteron, dieses Hormon steigert außer der Sexualfunktion auch die Risikobereitschaft und die Aggression. Es gibt Situationen, da kann sich sowas lohnen. Floyd Landis hatte nicht die Spur einer Chance auf der 16. Etappe der Tour de France, doch gewann er dann überraschend, überragend die nächste Etappe am nächsten Tag. In diesem Fall dank seiner hohen Konzentration von nicht-körpereigenem Testosteron. Testosteron. Das ergab zumindest bei der Doping-Kommission zweifelsfrei. Der Testosteron kann unter anderem deswegen ein Fluch, doch auch gelegentlich ein Segen sein. Drum rufe ich allen Frauen zu, die nichts von altem steinzeitmännlichen Verhalten halten. Habt Mitleid, denn wir Männer können streng genommen nichts dafür. Ich bitte euch um Empathie, denn Empathie, das könnt ihr schließlich wie kein Mann so souverän. Denn ihr habt das, was wir nicht haben, Östrogen.